So, meine lieben Freunde der leichten EDV, dann mal wieder zurückgekommen auf dem Kanal Computersachen. Und heute geht es bei Paperless um die wichtigste Angelegenheit überhaupt. Backup. Oh, das ist ein ganz böses Wort. Ich weiß, Backup, ja, da muss ich immer Disketten einlegen, eine externe Festplatte anstecken. Da muss ich immer Befehle eintippen und das Ding starten. Nein, wir machen das ganz anders. Wir richten uns eine Paperless Backup-Lösung ein, die automatisch ausgeführt wird. Die ganzen Parameter, die dran geknüpft sind, da erkläre ich euch am Video. Und dann braucht ihr da eigentlich gar nichts mehr machen. Ihr könnt mal alle Monate drüber gucken, das solltet ihr mal machen, ob er den wirklich sichert. Es kann durchaus vorkommen, dass Änderungen einer Datenbank zum Beispiel dazu führen, dass keine Sicherung mehr ausgeführt wird oder nur ein Teil gesichert wird. Also da immer wieder mal ein Auge reinschmeißen, ob es denn sichert. Aber die Sicherung ausführen an sich solches braucht ihr nicht mehr, das läuft automatisch. In der heutigen digitalen Welt musst du dich immer mehr auf Tools wie Paperless, Nginx und sonstige Sachen verlassen. Hier ist die Backup-Lösung. Zieh dir das Video rein und sichere dein System ab. Die Daten, die du im Paperless drin hast, hier Unterlagen, Dokumente, Buchhaltung, Steuerdaten, alle anderen wichtigen Informationen, die du im Paperless sicherst. Vergiss nie, eine Festplatte kann kaputt gehen durch Wasserschaden, durch Feuer, Einbruch oder sogar durch einen Blitzschlag. Wenn du deine Daten behalten willst, weil du darauf angewiesen bist, und das wirst du sein, die Nachweispflichten, da gehe ich ja im ersten Video von Paperless drauf ein, warum Paperless die neuen Aufbewahrungspflichten, selbst das Ausgewanderte, können sie dich mittlerweile 12 Jahre lang am Arsch kriegen, wenn du auch gar nicht mehr in Deutschland wohnst. Aber okay, gut, das sind alles andere Geschichten, wollen wir uns gar nicht drauf einlassen. Wenn du diese Daten behalten willst, weil du darauf angewiesen bist, sichere regelmäßig. Verlorene Daten sind unwiderruflich verloren. Es gibt die Möglichkeit, Festplatten einzustecken, Datenwiederherstellungsdienste zu benutzen. Ich habe das mal für einen Klienten gemacht. Ich kam mir da auch etwas über den Tisch gezogen vor. Man muss Vorkasse leisten. Man muss die Rechnung bezahlen, dass man die Platte wieder zurückkriegt. Und dann ist dann auch wieder, sorry, die Daten waren nicht wiederherstellbar. Und dafür hat der Klient damals, ich glaube, 1.800 € bezahlt, um seine Daten nicht wiederzubekommen. Also wie gesagt, vermeidet sowas einfach und verwendet hier einfach eine gute Sicherung und lasst die automatisch ausführen. Gut, das Herzstück unseres Backups ist die Batch-Datei. Wir machen die Sicherung mit einer Batch-Datei, also einer Windows-Command-Line-Stapelbefehlsdatei. Und wir werden sichern die Metadaten wie Titel, Tags und Korrespondenten und im Media-Verzeichnis für die eigentlichen Dokumente. Das sind die zwei Bereiche, die man eigentlich speichern muss. Ja, um ein vollständiges Backup, das ist auch hier nochmal mit drin, zu erhalten, müssen beide Komponenten gesichert werden. Du legst dir auf deine Festplatte einfach eine neue Batch-Datei an in ein Verzeichnis deiner Wahl, bevorzugt natürlich in demselben Verzeichnis, in dem du auch die Docker Compose liegen hast. Oder beziehungsweise die Sachen, die du für einen Paperless-Betrieb eben einfach brauchst. Dann werden wir hier in unserer Batch-Datei einfach Folgendes festlegen. Dafür brauchen wir diesen Abschnitt, das ist Datumsformat und Uhrzeit. Das brauchen wir später, weil wir der Batch-Datei ja quasi dann auch noch sagen werden, dass sie nur die letzten 3 Sicherungen aufheben soll. Das heißt, eine 4. Sicherung gibt es nicht, die älteste Sicherung wird immer gelöscht. Dann Zielverzeichnis für Backups. Das ist ganz einfach hier auch, das musst du dir anpassen, habe ich ja auch extra nochmal fett markiert. Die Backups sollen gespeichert werden unter d:/Backup. Die Skriptdatei legt dann ein DB-Verzeichnis an für die Datenbank und ein Media-Verzeichnis für die PDF-Dateien und das ganze Archiv. Diesen Pfad passt du bitte an deinen Pfad, den du brauchst, wo du es hingespeichert haben möchtest. Dann der Pfad zum Media-Verzeichnis, den musst du angeben, den du in deiner Docker Compose angelinkt hast, also als Volume definiert hast. Den gibst du hier allerdings im direkten Pfad an, C:, ihr Pfad zu Paperless. Ja, darum heißt das ja auch so komisch, ihr Pfad zu Paperless Media. Aber okay, gut, das Beste ist mir auch nicht eingefallen. Den musst du anpassen, also zum Beispiel C:, oder D:, Backup, Paperless zum Beispiel. Ne, wäre so ein ganz typisches Ding, was du nehmen kannst. Dann, da brauchst du nichts mehr machen, das ist Zielordner verifizieren, dass das ganze Zeug auch existiert, was wir brauchen, sonst wird so unsere Batch-Datei mit Fehler abbrechen. Dann kommen wir zum Backup PostgreSQL. Das ist unsere Datenbank. So. Hinweis hier auch nochmal, ersetze den Containernamen durch den tatsächlichen Namen, zum Beispiel Paperless Nginx DB1. Normalerweise heißt die etwas anderes, normalerweise heißt die eigentlich nur
paperless-db zum Beispiel. Okay, dann switchen wir mal ganz kurz rüber auf den großen PC. Und was ist das denn für ein hässlicher Vogel? Hätte ich beinahe gedacht. Ah, okay, gut. Wir brauchen ein CMD, ein Command Prompt. Ich zeige jetzt nur noch mal ganz kurz, wie du an die Bezeichnung deines Docker-Containers drankommst, also wie die Datenbank heißt, wenn wir sie mit Dump SQL denn sichern wollen. Docker PS ist der ganze Befehl, den du brauchst. Einfach nur Docker PS schreiben und dann werden dir alle Docker-Container angezeigt, die in deinem System laufen. Alte Geschichte bei Docker, macht das Fenster so breit wie möglich, damit ihr das ein bisschen übersichtlicher habt. Und jetzt muss man hier einfach mal gucken. Hier ist zum Beispiel die Datenbank, das ist aber die MySQL, also da vorsichtig drauf aufpassen. Die heißt DB, das ist eine andere Datenbank. Ich habe hier mehrere am Laufen und hier ist Postgres. Version 16. Und dieser Container heißt Paperless DB PG Postgres, also Datenbank Postgres. Das ist der Containername, so kriegst du den raus, wenn du da unsicher bist, was du denn hast. Dann wieder zurück zu unserem normalen Bildschirm. Dann korrigierst du hier den Dateinamen mit dem Containernamen, den du dir gerade vorhin aus dem CMD-Fenster mit Docker leer PS angeschaut hast. Dann wird ein Medienarchiv erstellt. Das wird in diesen Verzeichnissen abgelegt, die wir oben per Set festgelegt haben, die wo du hier anpassen musst, deine Konfiguration anpassen. Dann kommen wir zu dem Punkt, nur 3 Versionen behalten. Echo entferne alte Backups, Echo, Postgres, DB, SQL, Backup. Das ist einfach nur ein Hinweis auf dem Bildschirm, der ausgegeben wird, was er denn tut. Wir werden das normalerweise nicht sehen, weil wir das automatisch ausführen lassen, aber wenn du es mal manuell startest in einem CMD-Fenster, um zu sehen, ob das Ding korrekt arbeitet, dann wird dir das angezeigt und hast dann einen Anhaltspunkt, wenn das nicht läuft. So, also ihr überspringt hier 3 Sicherungen, den Rest schmeißt er raus, also 3 Sicherungen bleiben dir erhalten, du hast das über die letzten 3 Sicherungen. Dann Medien-Backups, auch dasselbe bereinigen, die letzten 3 Sicherungen behalten wir. Und dann geben wir hier noch die Meldung aus, Echo Backup abgeschlossen. Unter Daten steht dann nochmal das Datum in der Variable drin. Wichtige Anpassung, die du vornehmen musst, also wie gesagt, die Backup dir oben, das Media dir und Docker Compose XML, den Media-Ordner, den du in deiner Docker Compose XML konfiguriert hast. Ersetze Paperless DB PG durch den korrekten Namen deiner Postgres-Datenbank. Dies findest du auch nochmal mit Docker PS, habe ich nochmal mit reingeschrieben, falls das nicht hängen geblieben ist aus dem Video. So, und dann kommen wir zu einer ganz einfachen Geschichte. Das ist immer wieder ein sehr gutes Tool, ich benutze es sehr oft, ich weiß, dass das normalerweise nicht sehr viel Anwendung findet, aber da könnte man jetzt auch nochmal hier richtig durchgehen, aber das machen wir mal nicht. Dann noch mal ganz kurz zurück auf der großen Maschine. Wir brauchen Task Scheduler. Den rufen wir auf. Damit machen wir jetzt unsere Sicherung automatisch. Mit diesem Tool, mit diesem Taskplaner könnt ihr quasi Aufgaben für euren PC planen, die unter gewissen Bedingungen ausgeführt werden. Das schaut jetzt hier bloß ein bisschen unübersichtlich aus, ist es aber gar nicht. Create Basic Task. Den nehmen wir. Der reicht uns auch. So, machen wir einfach Paperless. Du solltest jetzt natürlich die Sachen hier etwas genauer beschriften und hier eine Beschreibung reinschreiben. Ich habe zum Beispiel drinstehen, an welchen Tagen und Uhrzeiten das die Sicherung ist, dass ich das gleich sehe, ohne dass ich da irgendwie groß reinschauen muss. Tage schreiben wir so einfach mal so rein. Dann Next. Dann je nachdem, wie du dein Paperless sichern möchtest, täglich, wöchentlich, monatlich, jährlich oder gar nicht. Also ich habe immer Weekly eigentlich so in der Auswahl. Ich habe jetzt natürlich nicht so große Änderungen drin, weil ich ja auch so ein Privatmensch bin. Also ja, in dem Sinne. Und da ist Weekly für mich jetzt einfach hervorragend ausschlaggebend. Dann kann ich mir meine Tage aussuchen, wann ich sichern möchte. Bevorzugt mache ich das zum Beispiel ganz gerne über Montags und Freitags. Der nächste Start wäre jetzt dann quasi um 17 Uhr. Und dann kommt hier die Zeit rein, wann das Ding immer ausgeführt werden soll. Da ist jetzt natürlich eine Zeit gut, die du verwendest, wenn dein System nicht mehr benutzt wird, aber noch läuft. Dann machen wir hier 00. Die 30 Sekunden, ja, wenn man es jetzt genau nimmt, macht man die auch noch rund, dann ist das schön. Dann gehen wir wieder auf Next. Dann Start a Program, das ist das, was wir brauchen. Mehr interessiert uns auch nicht. Und hier kannst du jetzt einfach auf Browse gehen. Du musst das jetzt also nicht komplett mit komplettem Pfad hier eintippen. Du gehst einfach in deinen Pfad rein und suchst dir deine Backup paperless.bat.
und schon hast du sie drin. So, dann wieder Next. Dann gibt er uns hier nochmal eine Zusammenfassung und wir sagen Finish. Was jetzt noch wichtig ist, ich nehme jetzt mal kurz meinen hierher. Das haben wir angekreuzt, das bitte hier nochmal in der Übersicht korrigieren, wenn das nicht der Fall ist. Dann, also ausführen, wenn ein Benutzer angemeldet ist oder nicht. Und dann Run with Highest Privilege, das heißt mit den höchsten Privilegien ausführen. Und Windows 10 sollte hier ausgewählt sein. Dann kannst du hier alle Sachen nochmal durchkontrollieren, ob dir alles so genehm ist, wie das dann passt. Diese Werte kannst du eigentlich alle hier auf Standard lassen. Und Historie, da müsste jetzt bei mir eine drin haben, aber das ist ja mal wieder Microsoft, nehme ich an. Bei mir ist die Sicherung jetzt schon zweimal gelaufen, glaube ich, nachdem ich sie umgestellt habe, für das Video angepasst habe. Sollte jetzt eigentlich in der Historie was drinnen stehen. Tut's aber nicht. Aber okay, gut, sei es drum. Gut, dann haben wir das hier auch durch automatische Sicherung mit dem Windows Aufgabenplaner. Da ist das auch nochmal schön genau beschrieben, welche Datei du auswählst. Und das war's eigentlich. Das soll es für dieses Video gewesen sein. Wenn dir das Video weitergeholfen hat und du es für gut findest, würde ich mich über einen Daumen nach oben sehr freuen. Ein Abo für den Kanal wäre riesig und wenn du die Glocke aktivierst, verpasst du auch kein weiteres Video mehr auf diesem Kanal. Dann produziere ich diese Videos in meiner privaten Freizeit und wenn du das gut findest, was ich hier tue und den Kanal finanziell unterstützen möchtest, dann kannst du das gerne tun. Spendenlinks findest du unten in der Videobeschreibung unterhalb des Videos. Und solltest du dennoch weitergehende Probleme haben, mit dem Gezeigten hier nicht zurechtkommen, anderweitige Probleme mit deinem Computer, mit deinem Notebook, mit deinem Windows, mit deinem Linux oder sonst irgendwas haben, kannst du dich vertrauensvoll an die KSC wenden. Das ist ein weltweiter remoter Dienstleister. Da wirst du geholfen für 25 € die Stunde, ohne Vertragsbindung, Auftrag gegen Rechnung, ohne Hecken, Haken und Ösen, keine Abos oder sonstiges. In diesem Sinne, gehabt euch wohl und bis zum nächsten Video.